Es ist erfreulich, Sie kennenzulernen. Ich habe viel über Sie gehört. Sie sind unter vielen Namen bekannt. Ganz genau. Sie meinen wohl Mr. Lightning Bolt. Was? Was? Nein, dein Name. Ich kenne deinen scheiß Name. Ryden oder Jack. Ja, es ist eine Scheiß Drecks Mr. Lightning Ja, Bolt. aber es ist ein... Komm schon, Mann. Es ist mein Spitzname. Mach dich nicht darüber lustig, Dein Name verdammt. hört sich an wie ein verdammtes Kaufmann. Nein, es hört sich nicht an wie ein... Verflucht nochmal, alle sagen Wer das. zum Teufel nennt dich Mr. Lightning Bolt? Jeder, absolut jeder nennt mich das. Snake hat es gesagt.